Hallo und herzlich willkommen zu Let's Play Red Dead Redemption. Ja, in der letzten Folge weiß ich mal wieder überhaupt nicht, was wir gemacht haben. Ich weiß nur, dass ich jetzt mal noch ein bisschen an den Toneinstellungen rumspiele. Moment mal ganz kurz. So, jetzt müsste etwas besser gehen. Und zwar habe ich ehrlich gesagt überhaupt keine Lust weiterzumachen, weil es sind jetzt nur noch drei Missionen und dann ist das Spiel komplett vorbei. Und ich habe keine Ahnung, was ich als nächstes machen soll. Wer mit der Liebe spart, verzieht das Kind. John! John! What is it, old man? It's Jack. The kid. The kid. Well, I just saw him out in the valley. Seems your tales of hunting got the better of him. He said he was going up to the pass, track down that grizzly that's been seen up there. Kid can't hunt a grizzly. Thing will eat him alive. I know. I tried to stop him. But you're worthless as a lawyer at a lynching. Damn you, old man. This is my son. Anything happens to him, you'll wish it was you that bear attacked. Na dann müssen wir uns wohl beeilen, ne? Würde ich sagen. Los, Rufus, such den Weg. Zeig mir den Weg, meine ich. Schneller, blöder Hund. Ja, ich warte. Where's Jack? Der Hund könnte auch mal schneller rennen, ne? Where is he, Rufus? Ich habe übrigens wieder ein bisschen an Toneinstellungen rumgespielt, weil meine Stimme das letzte Mal so leise war. Aber ich glaube, ich übersteuere dauernd, deswegen habe ich immer das Mikro weiter weg gemacht. Let's go! Aber ich glaube, die Tonqualität ist dann trotzdem jetzt scheiße, aber ich weiß es nicht so genau. What you got, boy? Can you smell something? Jetzt sind wir in Tall Trees. Nur noch drei Missionen. Was soll ich denn als nächstes spielen, bitte? Das GTA rauskommt, ist noch ein Weilchen. Ich habe noch andere Spiele installieren können, beziehungsweise eins. Aber das bricht immer ab, wenn ich aufnehmen will, dann spackt's rum. Weil ich dann einmal kurz so rausgehen muss, so halb. Und wenn ich dann wieder reingehe, dann kratzt's immer ab. Es ist ein bisschen ein kleiner Nachteil, würde ich sagen. Ja. Come on, Rufus! Find Jack! Egal, vielleicht geht's auch Weg selbst gehe. Can you hear me, Jack? Jack! Where are you? Noch ein Stückchen nach oben. Nicht darunter fallen. Wenn's geht, bitte. Ich würde mal das Gewehr ziehen. Nee, ne? Das war jetzt fail. Das müsste reichen, denke ich. Drei Kopfschüsse gehen. What the hell were you thinking going off on your own? You're just a boy. No, I'm not. I can skin an elk, break horses. Come on, let's get you home. Uno momento. Ich will erst ein bisschen Geld verdienen, nur dass das klar ist hier.
kann auch Pferde zureiten, was jetzt nicht unbedingt bedeutet, dass ich einen Bären töten könnte. Geschweige denn wollte. You're lucky to be alive, you stupid boy. What did I tell you about going off by yourself? I go off by myself plenty. You just don't know about it. You're never around. So this is my fault? You disobeyed me. I was trying to prove myself. Prove what? By getting yourself killed? I don't think I can ride myself, sir. You're always telling me I read too many books, that I'm not a real man. I never said that. I just thought if I could do something you'd like, maybe you wouldn't go away again. Son, I ain't going anywhere. Believe me, neither are you for a real long time. Schon fertig, mir fällt aber selbst nichts ein. What's your mother gonna say? I'm sorry, Paul. Sollte. Don't be angry. I ain't angry. I'm disappointed. Don't you ever run off on your own like that again. All right. I told you I was sorry. What would have happened if I hadn't come along? I don't know. I'd probably be dead. You'd be a pile of bones right now. What would you care? I'm just a nuisance to you anyway. That ain't true, Jack. I'd do anything for you. You know that. I guess there's only room for one hero in this family. Trust me, son. I ain't no hero. I'm just glad you're safe. Come on. Und wenn ich jetzt noch eine Mission mache, dann haben wir nur noch eine übrig. Die eine letzte, die ich nicht machen möchte. Going after a grizzly? What were you thinking? You've only been hunting twice. I'm not a little kid anymore. What were you doing at my age? Bad thing. Things nobody should do. But you're all on me? We didn't have what you had. Yeah, I know. I should be grateful. I'm not asking you to be grateful. I'm asking you to do what I say before you get yourself killed. It's always one set of rules for you and another set for everybody else. You think I don't know what you did back in the old days? I'm not stupid. You could have fooled me. You think I didn't sit up and listen to Dutch and Bill telling all those stories? You think I don't know who you are? It ain't no secret I didn't get these scars falling over in church. But nobody tells me anything. You and Ma pretend like nothing happened. We just want a better life for you, son. Now rest. We'll have you home soon. Da sind wir dann auch wieder auf der Ranch. I'm sorry I made you worry, Pa. Don't be too eager to grow up, son. Ain't as much fun as it looks. When you're ready to hunt bears, I'll take you. Oder auch nicht. So, dann machen wir gleich die nächste. So, wähle ich schon mal das Lasso aus. Let's go! Dann wisst ihr ja schon mal vielleicht in etwa, um was es geht. Geht sowieso. Ein ewiges Fest. What are you looking at, old man? There's some Mustangs and some such out there beyond that ridge. Wondering if it was worth getting you and going around some of them up. Fair enough. We're nearly out of money. Ranch is in turmoil. We may not make it through the winter. What could we possibly want with some good quality horses? Come on. That tone of voice ain't so becoming on you. Makes you seem all pent up and angry like some Blackwater would-be business tycoon with a bad case of hemorrhoids. I'll give you a bad case if someone just shot me in the head if you don't hurry up. Dass sie so hassen. Verstehe ich eigentlich gar nicht. Ich meine, er mag vielleicht ein bisschen nichtsnutzig sein, aber das war jetzt eine nette Aussage, oder nicht? Das war dann jetzt schon wieder falsch. Come on, follow me. Geh
Sonne noch mal schneller. Why you gotta act so biggity all the damn time? What happened to you? What were you gonna do? Just look at them horses all day? Well, God forbid I'd do anything around here without checking with His Royal Highness first. Yeah, you're real good at watching. That's about all you're good for, apart from bending your elbow. I can't do right for doing wrong. You're an ungrateful bastard, you know. I did my best when you was gone. Your best is like anybody else's worst. Come on. I'm getting old. I gotta start taking things easy. You've been taking things easy for 40 years. Du fragst mich, wer der John ist. Whoa. Wenn der so genau weiß. I see him. Come on. Ich sehe sie auch. Wirst kaum glauben. I got you. Hold it steady. There you go. Will der das jetzt mal bald? Will mich eigentlich verarschen? Ich hab doch die Taste gedrückt. Warum ist der los? Das kann ein bisschen dauern, meine Freunde. Ist mir gerade egal, welche Pferde, egal wie die aussehen. Hauptsache ich krieg meine zusammen. Das kann schon lang genug dauern, glaube ich. Ich bin im Einfangen nie so besonders gut. It's all right. Show it who's boss. Almost got you. Steady now. Fertig. Nummer 1 ist eingeritten. Ich finde es immer witzig, dass sie dann direkt ein Zaumzelt anhaben. Wenigstens ist es noch logischer, als wenn sie direkt einen Sattel aufhätten. Na, wo seid ihr kleinen Pferdchen? Na? Ja, ihr da oben? Ihr seid da oben? Mit feinen Pferdchen. Und rechts und links und wieder rechts und wieder links und wieder rechts und wieder links und so weiter und so fort. Und rechts, links, rechts, doch wieder rechts. Ganz ruhig, Brauner. Haben wir es bald. Was ist das für ein bockiges Pferd? Nein, nee, ich dachte schon, der hat nie wieder auf. Und der nächste. Das ist ein kleiner Weg. Bis da hinten hin. Das ist jemand. Und beobachtet die Landschaft oder so. So genau weiß ich auch nicht, was der macht. Huch. Geil, eine Rampe. Wuhu. Geronimo. So, der Graue hier ist schön. So viel zu, nicht nach Farbe. Na komm, kleiner Mann. Hui, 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 hui. Rechts und links und rechts und links und hin und her. So machen. Oh, das dauert ganz schön lange, würde ich sagen. That's it. Jetzt ist noch nicht. There you go. Gott sei Dank. There you go. Yes. Bring her to me, John. I think that's enough for now. Let's get him back to the ranch.
dann rollt man Orlen hin, der kann die Pferde mit sich schleppen. Galopp. Come on. Da ist ja unsere kleine Wrench. Und hoppi. Und stoppi. Make sure there's enough fresh hay. We need to keep them strong. All right. Damn, a little gratitude wouldn't kill you. Not a bad day's work. Let's go. Schick. Okay, da beginnt dann die letzte Mission hier richten uns. Ich will es gar nicht machen. Ich will es wirklich. Das muss ja sein. Wie dem auch sei. Bis zur nächsten Folge.